Was ist denn? Mein lieber Rudi, mir zwei, mein ich, müssen mer ernsthaft einmal ein Wörterl reden. Was hab ich denn jetzt schon wieder verbrochen? Kannst du mir sagen, was das da herin alles soll? Ja, was denn? Ja, die ganzen Bierkasten da herin. Ja, du hast doch gesagt, du möchtest einmal auch was Grüns im Wohnzimmer haben. Also. In 5 Minuten komm ich wieder. Derweil ist das Zeug alles weg. Hast mich? Also, die weiß auch nicht, was sie möcht. Wie du das machst, ist verkehrt. Irgendwie schon seltsam, oder? Was? Ja, ich mein, jetzt, wo alle zwei Kinder endgültig ausgezogen sind, ist schon ein wenig ruhig im Haus, oder? Gingen s' da ab? Bissel schon. Möchtst Verbindung zu einer aufnehmen? Ich wiss da was. Ah, so was Mystisches. So übers Unterbewusstsein oder was? Na, nix Unterbewusstsein. Unterhosen. Da kannst die Boxershorts von deim Buam zusammenlegen. Ja, oder die Sockerl von deiner Tochter. Ja, ich hätt gemeint, die wären ausgezogen. Ja, aber irgendwie findt die Dreckwäsch immer wieder heim. Ist schon mystisch, oder? So, bin fertig, das soll halt hier hin. Das ist zwar ein wenig ungewöhnlich, aber soll halt klappen. Das hast du gut gemacht. Ich hab's ja gleich gewusst. Wenn einer das kann, dann bist das du. Dankeschön, dankeschön. Was hat er gut gemacht, ha? Muss ich mir da Gedanken machen? So ein Schmarrn. Der Florian hat mir bei was Elektrischem geholfen. Aha, bei was Elektrischem. Ja. Du, sei's, wie's soll. Ja. Bin fertig. Pfiat euch. Pfiat dich, Florian. Servus. So. Hä? Ja, was ist jetzt nachher das? Das? Das nennt man Fitnessfernsehen. Da ist dahinter Dynamo drin, der macht für den Fernsehen Strom. Das heißt, der läuft jetzt grad noch, wenn's du strampelst. Hä? Ja, was soll denn das? Ja, du redst doch allweil vom Energiesparen und vom Abnehmen. Ach, das willst du ja. Hä? Da ist doch das ein Traum. Pah, ein Traum, ja. Ein Albtraum. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.